Ich lebe. Die Freiheit. Und wann die uns überlebt, da können wir ruhig sterben. Da muss viel anders werden. Es wird, Georg. Es wird. Vielleicht, dass Gott denen Großen die Augen auftut über ihre Glückseligkeit. Ich hoff's. Ich hoff's. Ihre Verblendung ist ja so unnatürlich, dass zu ihrer Erleuchtung kaum ein Wunder nötig scheint. Wenn sie das Übermaß von Wonne fühlen werden, in ihren Untertanen glücklich zu sein. Wenn sie menschliche Herzen genug haben werden, um zu schmecken, welche Seligkeit es ist, ein großer Mensch zu sein. Wenn ihr wohlgebautes, gesegnetes Land ihnen ein Paradies scheint gegen ihre steife, gezwungene einsiedlerische Gärten, wenn die volle Wange, der fröhliche Blick eines jeden Bauern, seine zahlreiche Familie, die Fettigkeit ihres ruhenden Landes besiegelt und gegen diesen Anblick alle Schauspiele, alle Bilder Seele ihnen kalt werden, dann wird der Nachbar dem Nachbarn Ruhe gönnen, weil er selbst glücklich ist. Da wird keiner seine Grenzen zu erweitern suchen. Er wird lieber die Sonne in seinem Kreise bleiben, als ein Komet durch viele andere seinen schrecklichen, unsteten Zug führen. Da wird für den unruhigsten Kopf genug zu tun sein.